Hier wird öffentlich vorgetragen die Historie von der unruhigen Regierung Eduards II., Königs von England, und sein jammervoller Tod, sowie Glück und Ende seines Günstlings Daniel Gaveston. Mein Vater, der alte Eduard, ist tot. Mein Vater, der alte Eduard, ist tot. Flieg her, Gaveston. Flieg her, Gaveston. Und teile England mit deinem Busenfreund. Und teile England mit deinem Busenfreund, dem König Eduard dem Zweiten. Dem König Eduard dem Zweiten. Oh, ich komme! Seid ihr aufgebracht, dass Gaveston hier sitzt? Es ist unser Wunsch. Wir wollen es so haben. Wie der Bursche sich neben dem König aart. Für Londons Volk ein Fressen und Schauen. König Eduard und seine zwei Frauen. Tut uns den Gaveston aus den Augen, Herr. Lest hier, was wir für euch auf dieses Pergament geschrieben haben. Herr braucht Menschenverstand. Donnerstag ist London. Unterschreibt die Ausweisung des Daniel Gaveston, Sohn eines Fleischhauers in der Stadt London. Ausgewiesen vor Jahr und Tag im englischen Parlament. Zurückgekehrt unrechtlich. Heute zum zweiten Male ausgewiesen im englischen Parlament. Herr, unterschreibt! Nie, wenn mir mein Gaveston genommen wird, lasse ich die Insel. Jetzt ist England zerrissen. Jetzt wird wohl viel Blut fließen in England, König Eduard.
Noch bin ich da und hab den Fuß für einige Natternköpfe. Ich will auch nicht mehr rennen, denn es sind nur mehr Minuten. Und ich rühre jetzt keine Hand mehr, ich lege mich einfach in den Boden da, damit ich nicht bleib bis ans Ende der Zeiten. Sehr ehrenwerte Pyrrhus. Ich denke, sein Prozess ist kurz, sein Urteil. Hängt ihn! Heute ist die Jagd gegen dich, Eduard. Ja. Und gefangen ist mein Freund Daniel Gaveston und mir gekommen bist durch Sumpf und Strauchwerk, du. Wollte mich anspeien, mein Lord, benutzt dieses Gesicht. Weg Richtung Borough Bridge! Der König von England lässt die Türe schlagen in der Nacht, dass man nicht hört, wie die Hütten von Bannockbride klagen in der Nacht. Mit Rum, Rum, Low! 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 Alles Glück! Wir packen diese Nacht noch Borough Bridge! My Lord, eure Pyrrhus. Bindet sie mit Stricken! Die Pyrrhus brüllen auf. Verrat! Wir sind in einer Wildfalle! Euer Einschwur! Einbruch gedeiht bei solchem Wetter! Ihr habt geschworen! Trommeln! Sorgt. Wird des Gaveston Körper gefunden für würdiges Begräbnis? Doch sucht ihn nicht. Er glich dem Mann, der Weg ab ins Gestrüpp geht, hinter dem die Sträucher zusammenwachsen. Die Kräuter sich wieder aufrichten, sodass ihn Dickicht einfängt. Ich will nicht mehr nach London zurückkehren, noch schlafen anders als in des Soldaten Strickbett. Geschlecht, so wie ein Tropfen Regens im Meer, in mir verschwand. October 1324.
Gefangennahme König Eduards in der Mehlkammer der Abtei von Neath. Unser einziger Freund. Trost ist es dem Gejagten, sucht ihn ein Bruder auf in seinem Versteck. Komm, Spencer, komm zu mir. Ach, Spencer, da Worte roh sind, nur trennen Herz von Herz und Verständigung uns nicht geschenkt ist in solcher Taubheit, bleibt nur körperlich berühren. Ich, Thomas, Erzbischof von Winchester, frage dich, Eduard von England, Zweiten dieses Namens, Sohn des Edward Longshank, bist du gewillt, die Krone abzutun und zu entsagen bisherigem Recht und Anspruch? Nein! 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 Ihr Lügner! Ihr Niedrigen! Messt ihr mit eurem kleinen Trinkmaß das Meer? Bin ich aufs Eis gegangen? Hab ich geschwatzt? Sagt den Piers, Eduard stirbt bald. Weniger Eil, wär höflicher. Mein Lord, es wächst wie Krebs jetzt das Gerücht, Eduard habe nicht entsagt. Seit Harwich wachsen Gerüchte wie Schwämme im Regen. Komm zu deiner Mutter, Kind. Mutter, überrede mich nicht zur Krone, ich tu's nicht. London will's. Ich will's nicht. König Eduard, er blickt nach 14-jähriger Abwesenheit wieder die Stadt London. Seid ihr da, seid immer, wenn es Nacht wird, führt ihr mich über Land. Oh. Wohin noch muss ich gehen? Weil ich nicht zu essen habe, bin ich voll Schwäche. Mein Haar fällt aus und mir vergehen die Sinne vom Geruch meines Leibes. Setzt euch, bitte! Wir wollen euch barbieren. Nicht mit Spülicht! Was? Ihr wollt also, dass wir euch mit Spülicht barbieren? Ja, die Nächte werden jetzt auch wieder kürzer. Wollt ihr zu Mittag heute vor den Commons entsagen? Nein, nicht in die Kloake! Nein! Heißt Eduardo Eduard zu töten, scheut euch nicht. Gut ist es, Eduard zu töten, scheut euch. Nicht gut ist es. Eduard zu töten, scheut euch nicht. Gut ist es. Eduard zu töten, scheut euch nicht. Steht da. Was willst du? Euch trösten. Du willst mich töten. Warum misstraut mir die Hoheit so? Komm heraus, Bruder. Dein Blick deutet auf nichts als Tod. Ich bin nicht ohne Sünde, doch nicht ohne Gemüt. Kommt nun und liegt hin. Etwas summt mir im Ohr und bläst mir ein, wenn ich jetzt schlief, erwacht ich nie. Erwartung ist's, was mich so zittern macht. Doch sage mir, wozu bist du gekommen? Dazu.
sagst du, Kind? Hoff nicht, dass deine Worte mich noch schrecken. Eduard! Bleib abseits, Mutter! Hättet ihr ihn geliebt wie ich, ihr ertrüget nicht diesen Tod. Fragt euch, ob jetzt die Stunde ist, den Fall des toten Eduard zu klären. Oder ob von einem Mord gereinigt in Blut wegschwimmen soll die ganze Insel. Hängt ihn! Gebe Gott, das nicht verderbt ist unser Geschlecht, von Mutterleib her.